Für diese Blumen gibt es im Schweizerdeutschen wahnsinnig viele Ausdrücke. Ich erzähle euch unnötiges Mundartwissen, mit dem ihr nachher flexen könnt. Los geht's! Wie wär's mit Schweimeien oder Ramschfedern im Wallis? Säublumen oder Säublumen in Bern? Weihenfekten im Solothurnischen oder Ringelblumen im Luzernischen, auch wenn das eigentlich nicht die gleiche Blume ist? Tatsch im Aargau, Krottenpöschen und Buckele in Zürich, Wegschauen in Schaffhausen, Kettlenstock, Schmalzblumen, Saublumen oder Milchblumen in der Ostschweiz, Ankenblumen und Sonnenwirbel in der Zentralschweiz und Schweinblumen oder Zikorien im Bündnerland. Oder natürlich Löwenzahn. Das ist vor 80 Jahren, von dann ist die Karte nämlich nur vereinzelt in der Ostschweiz gesagt worden. Heutzutage sieht das natürlich ein bisschen anders aus. Mittlerweile sind schon einige von den genannten Wörter am Verschwinden. Aber bevor wir uns jetzt darüber aufregen, dass unsere Mundart verschwindet, vielleicht ist es genau das, was uns der Krottenpösche, so sage ich dem nämlich, beibringen will. Wir müssen lernen, loslassen.